So, machen wir da mal noch bereit. Und streamet's. Ja. Einzig Zuschauer bin ich. Seit 23 Sekunden. Du bist schon der Zuschauer, du. Ja! Natürlich. Gut. Hätte ich gerade jemand angeschossen? Nein. Ah, das ist ja kein Amerika bei dir. Cool. Ja, habe ich gerade im Stream gesehen. Hey, Was? triff mich trotzdem an. Ich habe gar nicht auf dich geschossen. Du bist das. Okay. Stadt, Stadt. Oh, ich kurz Aufgabe. Eliminiere die letzten 14 Spieler, okay. Abfahren. Bedankst du euch beim Busfahren? Was? Bedankst du euch beim Busfahren? Ja, natürlich. Das gehört dazu, wenn er mich schon daher bringt. Das ist eine Aufgabe. Meilenstein-Aufgabe. Ah, aber Und so, extra XP. wenn er mich Ey, schon schau, mein daher Level bringt. an. Ich hab viel gespielt. Ja, das ist ein bisschen gespielt. Das Level 31. Du nur 22. Ja, immerhin. Du spielst viel, ich spiele nicht so viel. Ich habe keine Waffe. Ja, ich muss ja irgendwann noch den Boden erreichen. Und ich kann so runter, weil ich will ja extra Skins auch noch. Ah, Skin. Extra. Du lebst noch, hä? Ja, was ist das für eine Frage? Ja, pff, könnte sein. Ja, hätte ja können sein, ne? Genau. Das ist schon top. Ich habe jetzt schon ein Striker selber schon Gewehr, episch. Ja. Wasserkiste. Gefällt mir. Ich habe noch gar nichts. Das ist schon gut. Jetzt fangen wir uns eine Pistole. Oh. Oh. Du bist direkt bei mir. Wer? Holy sh! Böse Buben. Nein! Okay. Scheiß Finisher. Mann, ich hab doch heute Morgen noch gespielt, aber ich bin nicht eingespielt. Übrigens, nein. Oh. Ich bin gestorben. Weißt du, man hat ihn. Weißt du, ich bin ja tot. Schau dir zu. Ja. Ich sehe ihn auf deinem Screen für 5 Sekunden dort rumlaufen und du siehst ihn nicht. Der ist wirklich gerade bei mir in der Leiche gesehen und gelootet. Und du hast ihn nicht gesehen, der lootet. Probierst noch die Wand zu holen, er läuft aus der Tür raus und schießt mich rüber. Ja, das kann passieren. Und mein Loot war vielleicht 2 Meter. Und der jetzt. Also, der war knapp in der Mitte von dem Bildschirm. Fast. Der war vielleicht 5 cm weiter links. Ich komme gerade um. Also Mitte. 10 Sekunden vor, kleinen Moment. Ja, leg dir dann noch deine Brille an. Du musst Gegner sehen. Oh, es schauen zwei Leute zu. Bist du einer davon? Geht schon wieder los. Ja, ich habe gesehen, es schauen zwei Leute zu. Bist du einer davon? Da bin ich auch. Schaust du gerade Twitch zu? Ich bin bei Twitch und Du bist gerade extrem riesig, ich kann nicht. bei Twitch und YouTube. Schaust du beides gerade zu? Ja, aber sollte ich einschalten. Okay, dann sind die zwei Leute zu schauen, du und ich. Ja, ich und du. Ich habe da Gegner. Es wird relativ schwierig, das zu überleben. Einer ist direkt bei mir. Ja, bei mir ist auch direkt einer. Ich habe die Waffe bekommen. Er auch. Wir haben uns gegenseitig umgebracht. Ich bin tot. Wir haben uns gegenseitig umgebracht. Er ist direkt gestorben, das heisst, er war solo. Und ich bin auch gestorben und du bist nicht gestorben. Das ist schon perfekt. Ja, da müssen wir nicht aufeinander warten. War ja eine gute Runde, ne? Sehr gut, sehr gut. Wir müssen in die Top 14 kommen. Und dann muss ich einen Kill machen. Meine Aufgabe. Ja. Und dann müssen wir in der nächsten Runde wahrscheinlich in die Top 12 kommen und dort muss ich einen Kill machen und so weiter und so weiter. Okay. Also das war die Spielrunde, ne? Mhm. So, jetzt auch immer, oder? Hoffentlich. Gibt Schlimmeres. Wieso bist jetzt du erst jetzt gekommen? Ich spiele auf der PlayStation, ich habe längere Ladebildschirme. Ah. Wenn ich da bin, hier, dann geht aber meistens schon los. Also ans Jetzt bist du aber da Ladebildschirm ist fertig und der Bus startet schon. Okay. Der Raft. Der Raft. Dann raffeln wir mal das Raft. Das sterben wir sofort, oder? Wirst du jetzt mal wieder auf der anderen Seite von der Raft landen? Also ich lande oben rechts und du unten links wieder. Nein, wir landen hier. Der anderen Seite von. Ja, okay, also nicht so. Es geht. Du bist jetzt gerade oben mir vorbeigeflogen. Ich weiß. Also bei mir sind sie gelandet. Ich habe Striker selber schon gehört, aber kann ich was machen? Ich habe einer, der eine Waffe hat, mit tot gemacht. Wieso hat der schon eine Waffe und ich nicht? Er hat mich gefinisht mit einer Waffe. So, Ich weiß nicht, wieso ich da nicht treffe. Schritt. Mehr. Schnarr. Hast du den da auf der Stege da? Das ist ein Bot. Darum habe ich keine Schritte gehört und gesehen. Weil er nicht geschrittelt hat, hä? Der ist bleiben stehen! Ach, hey. Wie hätte ich das so gesehen? Ich habe gehört, dass er im Haus ist. Ah, jetzt geht er seinen Kollegen aufstellen. Okay. Sogar bei dir im Stream mit 5 Sekunden Delay. Du bist jetzt schon am Warten, bis der Bus abfährt, und ich bin immer noch am Ladebildschirm. Ja, da läuft. Trotz 5 Sekunden Delay. Jetzt bin ich schneller. Mann, wieso kommt der Bus so immer von unten? Oh, jetzt Ah, kann ich sie wieder eine halbe Stunde im Bus warten. Ah, du willst wieder dort zum Raft. Ja, das ist das Einzige, was der Flug gefahren ist. Haben wir eigentlich schon einen gekillt in dieser Runde? Jetzt. Okay. Ich glaube, wir landen auf einem anderen Turm. Ich denke, das sind etwa 10 Leute, die hierher kommen. Natürlich. Ich gehe ja auch immer dort her, wo eine von den drei Superkräften ist. Der Amulett. Ich lande Geht's da ein bisschen halt drüber. außerhalb da. Kann ich wenigstens Ja, eine Waffe? natürlich. Landest im Grossen. Ah, das kann ich nicht. Okay. Hast du eine Option, nicht zu sterben? Ja, völlig. Gut. Ich lebe ja noch. Ja, bis jetzt. Ich habe sogar einen gekillt. Das ist etwas Neues für mich. Super, ich habe noch keinen gesehen. Ich habe schon einen Ja, gesehen. ich sehe einen. Oh, der hat gerade gekillt. Ich sehe jetzt auch einen. Aber ich kann ihn nicht anschießen. Durch Ich bin relativ gut kann anschießen. Ja, meine hat sich halt in der Wand versteckt. Und dem habe ich richtig gegeben. Ich habe da ganz viele Schritte bei mir. Wo bist du eigentlich dort hin? Ah, oh, das stimmt mir richtig wenig gegeben. Weg mit der sterbe ich direkt. Wenn ich mit der Shotgun auf mich schieße. Hat er Ich nicht? habe das Magazin mit dem Kampfsturmgewehr geschossen, einen Shotgun-Schuss. Wenn man es umrechnet, sollte ich Ich nicht komme tot mal sein. zu dir, aber sonst überlebst du nicht. Doch. Schau mir doch mal meine HP an, ich habe immer noch mehr HP als du. Shit, ja, hinten, in die Richtung. Also ich bin jetzt gerade in dein Gebäude reingekommen. Irgendwo hier ist ein Schritt. Aber ich bin in dein Gebäude reingekommen. Ich bin aber nicht mehr im Gebäude. Du bist aber nicht mehr, ich bin da hinter dir. Ich folge gerade den Schritt. Suche nach dem Typ. Daher ist. Ah. Schrott. Komm mal her. Oh, ich habe ein bisschen Schild. Gut. Ja, aber. Aber warte mal. Ah. Danke. Oh. Hier ist ein Gegner markiert, oder? Durch, Ah, der Laser durch ist. Ja. Ja, genau. Müsste auf dem Dach sein wahrscheinlich. Da kommt. Da ist hier, da ist hier, da ist hier. Ich muss nachladen. Da ist hier am Rand. Da, bei mir. Der baut relativ gut, ich bin fast tot. Er ist wieder hier. Auf dieser Seite. Und auf dieser. Junge, schieß doch nicht kaputt, ich warte, dass wir. Aha. Oh, ich glaube, ich bin tot. Ah, ich bin ganz tot. Ja, genau. Guckt immer noch niemand zu. Hast du dann nachher das Video gemacht? Was? Nein, ja. Den Link hast du. Ah, das ist wieder auch. Jetzt 2 Uhr. Schon. Nicht voll zu schießen. Geh riech meine Karte. Ich habe ja noch Zeit. Und das ist Gegner. Ja, aber die wollen mitspielen. Ja, solange es nicht sicher ist, mache ich generell. Ah, nein, schau. Ja. Nächstes. Ah, ich muss da noch. Ich sag grad etwas. Ich glaube, einer von den Bots. Aha, einer hat den Bus gemacht. Gut. Das könnte der von vorher gewesen sein. Plantage. Verband. Also meine Karte hast du. Also das soll werden. Muss damit ein bisschen üben. Ich bin nicht so vorwärts, wie du auch gerne möchtest. Ja, dass du auf Sprint ist und er besser vorgepustet wirst. Oh nein. Gib mal auf die Karte. Oh. Dann geht sofort ins Zöntli. Ja, hier wird keiner mehr erschießen. Als ob hier Gegner herkommt für mich hat. Ja, ich weiß nicht. Perfekt. So, jetzt ab ins Zöntli. Du kannst auch fliegen. Ja, ich fliege auch. Zone ist nicht so weit. Also, der Raft ist noch Zone. Oh, hier ist das Jump Pad geil. Wir können Emma Frost noch umbringen. Softpack. Warte mal. Hier. Und dann mach Softpack. Und jetzt Softpack. Perfekt. Aber jetzt Emma Frost Ding. Perfekt. Jemand weiss jetzt, wo wir sind. Ja, du hast jetzt gerade voll. Zwei Schritte hier vorne. Anna. Du musst nicht dran, du bist er ist schon tot. Ich will gleich noch schießen. Ja, ganz tot ist gegen besser. Ah, schieß doch nicht die Bots an. Was hält denn die Bots da? Ich kann das Schild nicht nehmen. Komm, wir müssen jetzt Zöntli. Ich kann das Schild nicht nehmen. Andere war es Captain America Schild, das wir können nehmen. Komm aber ins Zöntli, sonst sind wir tot. Oh nee, ich sterbe nicht so schnell, das macht noch einen Schaden. Ja, trotzdem. Ich kann noch nicht mal Bandagen benutzen. Das ist, wie stark das war. Woher gehen wir? So ein Bunker dort. Da hier ist ein Bunker da, wo ich da bin. Ja. Wir haben Minute Zeit, das zu looten. Ja, aber wir müssen ihn auftun. Wo geht der auf? Da geht's ja gut. Ah, der geht automatisch. Ja, und hier unten ist auch Payload. Ist Oh gut. ja. Da scheint so eine Mod-Werkbank. Was kannst du da machen? Etwas mit Ja. Du kannst eine Waffe kaufen. Oh, irgendwie so. Aha. Oh, Waffe. Hier, das ist eine gute Waffe für dich. Oh ja, das ist gut. Du hast schon wieder kein Schild mehr. Oh ja, das ist gut. Ah, Schild, Schild, ja. Nehmen wir. Ah. Das kann schon noch nicht, das würde dir helfen. Wirklich sehr. Was? Erstmal gut. Weil es auffällig ist. Aber was könntest du da das noch mitnehmen? Ja, das ist alles Jetzt hier einer noch das zweites. Nein, das, was du markiert hast, ist keine Schrotflinte. Das ist geschützt auf meinen Rücken. Ah, du hast es schon. Das ist gut. Gut, los, Weil, weiter. wenn du nicht triffst, das Geschütz trifft immer. Okay. Weiter. Kannst du mir ja helfen, das kommt hoch. Dings Wenn kommt das schon. kommt hier. Komm, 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 komm. Ist ja los. Sind wir Aber tot. Gold. Ja, das ist doch gleich, wenn du stirbst. Hast du auch nichts vom Gold. Ja, ich poste noch kurz ab. Ich gehe jetzt mal in die Zone, ich will nicht sterben wegen der Zone. Ich will sterben wegen Gegner, wenn schon. Ich habe jetzt 70 gelebt, das sollte erstmal länger. Dafür dann jetzt 4000 Gold. Ja, dann stirbst du nicht. Und ein Medipack findet man in jedem Eck. Und da ist Medipack eh nicht will mitnehmen, weil Biggies mitnehmen. Da gibt es doch perfekt Ich Sinn. sollte das Medipack haben. Ich bin Nummer 75 von diesem Leben. Also ich bin wieder auf 100, ne? Leben. Ich hab jetzt kurz zwei Früchte genommen. Ah, Zwei okay. Äpfel und zwei Mais. Ich bin so mit dieser Tankstelle. Ich glaube, da war noch niemand bei dieser Tankstelle. Oh, hier hinten? In dieser Stadt. Genau. Dort. Ist ein Gegner. Das ist der mit dem Emma Frosting. Also das heisst, wir sollten den töten, weil wenn die Zone dann am Schluss richtig klein ist, wenn das der letzte übrige Gegner ist, dann sind wir tot. Weil alle, keine Ahnung, 50 Sekunden, 20 Sekunden, weiß ich doch nicht, wird so eine, hat ja das Tracker-Ding, Emma Frost Amulett, das trackt uns nicht. Und er benutzt gerade den Bus, gell? Ah, Oder hat er benutzt? Ah ne, er baut sich. Er hat es nicht gemacht, er ist nicht fertig. Kommst du? Ich höre da. Ja, ich bin da. Ein Bus. Ein Bus. Ja, wenn wir ihn aufhalten. Ja, Spaß. sicher. Da gehen wir pushen. Könnte der Typ in die Luft abschießen direkt. Ja, machen wir doch. Den habe ich gesehen. Ich sehe Luft keinen Gegner. Ich habe ihn schon angeschossen. Irgendwie- Also angeschossen. Oh, er kommt raus, oben. Er hat sich oben rausgebaut. Nicht so Agent. Oh nein, ist eine Banane! Ich bin verloren, Banane. Hast du ihn? Ja. Verloren. So. Let's go. Mysterio, Emma Frost, alles. Ah, er hat mich. Oh shit. Oh! Hey, ich kann fliegen. Gib nicht. Ja. Geh ein bisschen weg, ne? Geh, dass du nicht stirbst. Ja, ich bin da unter dem Auto. Komm nicht. Du Nein! hast schneller nicht mögen, hä? Nee, ich hab geschossen. Okay. Aber wir probieren. Ich hab mit der Schrotflinte reingeschossen. Ich hab gemeint, dann nehme ich noch kurz meine Doppelpistole und schieße dann ein bisschen bei, wo er eh low ist. Oder ich warte jetzt kurz 5 Sekunden, bis Shotgun wieder einen Schuss frei hat. Er hat Shotgun so, ne, vielleicht. Das war nichts gewesen, hä? Ja, aber sehr oft wurde. Hat meine Aufgabe gemacht. Habe Nee. ich eigentlich auch so Aufgaben? Du kannst M und dann kannst du auf Aufträge gehen. Ah, im Ladebildschirm nicht, hä? Nein, warte, willst du nicht. Aber jetzt kann ich. Ah, Aufträge, da. Ja, mach doch den Story-Auftrag zum Beispiel. Kannst du machen. Was ist da? Story hier. Die kommen neu in 2 Tagen, wenn du die alle gemacht hast. Dann kannst du ein paar Aufzeichnungen anlassen, zum Beispiel. Das ist nachher eigentlich schon interessant. Aha. Okay, das sind alles Sachen, die ich nicht schaffe da. Geht nicht. Ah ja. So schlecht bist du jetzt auch nicht, oder? Doch. Ja, ich muss ihn mit Captain Amerikas Schild killen, mit einer Monarch-Pistole, keine Ahnung, was das ist. Monarch-Pistole ist ja die neue. Gute. Ah. Steht ja nicht Dr. Dooms Monarch-Pistole? Keine Ahnung, so genau habe ich nicht gelesen. Wo warst du denn zu dem roten Dings führen? Castle Doom. Zum Kästel. Ja, das ist gut. Das ist ein bisschen weit fort, hä? Aber das schaffen wir schon. 1000 Meter. 1200. Ich glaube, im Kastel haben wir jetzt aber länger gelebt als der über dem Crafting. Oder kann man da noch Gegner mitnehmen? Sieht man das irgendwie? Also, lebe länger als andere Spieler Auftrag, habe ich gerade abgeschlossen. Wie ist das passiert? Hm. Keine Ahnung. Schon jetzt? Ja. Das ist aber nicht schlecht. Der würde ja schaffen. Hey, schon. Das ist eine Meilensteinaufgabe. Ich habe jetzt schon ein Salvensturmgewehr, ein Salvenssturmgewehr. Ein gutes. Ich habe jetzt schon fast einen Bot gefunden. Mit Hilfe. Oder draufgeschossen. Zum Glück kann ich nicht. Da landet gerade ein Gegner bei mir, glaube ich. Ja, wirklich, der ist einfach in mir gelandet. Ich habe da bei mir einen Gegner. Aber ich bin schlecht ausgerüstet, ich kann jetzt mal sein. Hanne, Du hast ihn? Opfer. Ja. Der ist dort ganz dumm am Rand vom Haus gelandet, ohne Waffe. Okay. Ja, ich bin ganz dumm. Ja, nein, ne? Wow. War nicht sein Teammate. Hat aber auf der anderen Seite, die waren beide dumm. Einer hat mich eine halbe Stunde lang angeschossen, aber nicht getroffen. Ja. Wenn der andere willst du finishen, der ist dort unten im Wald. Scheiße, bei mir ist einer. Leider habe ich noch ein Ding, einen Bot verwünscht. Wieso will mich der Bot anschießen? Weil ich einen Bot verwünscht habe. Habe ich Ey, doch wo jetzt ich gesehen. alleine gespielt habe, ich habe nicht einmal einen Bot umgebracht. Ja, der andere hat nicht sich hinter dem eins. Bot versteckt quasi. Der schießt der Bot doch nicht an. Ja, es ist jetzt Dann kreuzweise stell du geraten. dich auch hinter den Bot, sonst er dich, wenn er den Bot anschießt, den Bot nicht mehr anschießt. Er ist so ein bisschen ins Kreuzfeuer geraten. Er kann nichts dafür, der Bot. Der Bot. Was? Ja, der Bot. Ah. Jetzt habe ich keine Ahnung, wo du bist. Da, ah, rechts von mir. Also, wie Was viele ist hast du jetzt so denn gekillt? Also zwei, hä? Etwa. Ey, hier liegen ja nur die Drecksshotguns rum. Ja, mühsam. Voll mühsam. Bot. Da haben wir das Kampfgerät, gut. Wie haben wir da mit diesen Dings? Haben wir die nachgeladen? Gut, nachgeladen. Gewehr, muss ich nicht nachladen. Gut. Oh, da hat es das Dings. Das Gewehr. Ah, die Zone ist. Trifft Castle Doom nur knapp. Ja, das ist nicht so schlimm. Hä? Das heisst, wir haben gut. Können auch Doom gehen. Ja. Du, wo? War auch irgendwie immer so, dass Doom immer außerhalb der Zone war. Wo Dann ist ist Doom in der Zone irgendwann gestorben. Wo ist der Doom? Du siehst, auf der Karte ist so ein Ding markiert. Ah, so ein. Ja. Sicher. Ja, das ist Schritt. Ja, da ist Spieler. Da baut sich ein. An. Ja, doch. Kommen wir zur Tür. Wenn wir Doom schon umbringen oder wenn wir Ja, im Prinzip können wir warten, nicht, bis andere das machen. Willst du eine Shotgun oder? Nein, will ich ganz sicher nicht. eine mit 3 Schuss? Nein, das bläh. Also, Episch. haben wir, nein, das ist mir gleich wie viel episch. Wenn wir jetzt den Episch. Doom andumseln. Genau. Aber warte noch. Wir schießen nicht mehr gleichzeitig an. Ah, das schießt nicht von der anderen Seite an, perfekt. Ja. Also, du Gehst du Go? Ja. Oh, meine Landskiste. Aber trotzdem Munition brauche ich. Andere aber. Egal. Ich bin runtergefallen, ist nicht sicher gewesen, aber okay. Ja, das ist jetzt richtig gut. Willst du mir helfen? Ja, unbedingt. Lade ich, wenn wir gerade treffen. Also. Gut. Du Amulett. Du Waffe. Du Monarchpistole. Das ist ein Gedanke. Zone, wir müssen die Zone. Ja, nein. Nein. Hast du Platz? Nein, Einen Weg. nicht da. Also komm ab in die Zone. Was macht das eigentlich? Das ist gerade Schritt übrigens. Richtig, ah, Bot. Komm, ist nicht so schlimm, das erledigst du. He? Was haben wir denn hier noch? Dreck, Dreck und Dreck. Dann gehen wir mal. Würde ich vorschlagen, ja. Ach, die verfangen. Vier Schatten, das ist ja echt gäbig. Ist das so gewesen, hä? Ja. Du bist so mit grünem Zeug unterwegs. Oh, ich bin wieder voll. Oh, ich auf mich wird geschossen. Von wo? Tendenziell. Das ist hinten. Doom, Ah, Teil. hier. Jetpack. Drüssen, drüssen, drüssen. Einer. Wir haben hier einen. Ah, Wer? shit. Nein! Das ist schon wieder besser gewesen als mir. Wie kann das nur sein? Ganz einfach, ich habe eine verdammte Shotgun gehabt, die drei Schüsse hat. Ja, das ist ja das Geschirr, darum nehmen wir die gar nicht mit. Aber die war episch. Und die einzige andere Shotgun, die ich gefunden habe, war grau. Ja, lieber ein Grau, Oder es der ist- Peng, Peng, Peng macht als ein drei. Die macht auch nicht Peng, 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 aber epische lohnt sich mehr als graue. Ah, das ist episch, völlig Schnuppe. Hauptsache es schießt. Und es schießt schnell, es schießt viel. Ja, lieber eine graue Selber Pistole Sturmgewehr. als ein episches. Salvensturmgewehr schießt viel und schnell. Nein, Salvensturmgewehr ist schon scheiße. Weil das schießt nur drei Schuss. Das ist auf YouTube schauen sich die Leute den Stream in der Wiederholung oben an. Wieso? Aber auf Twitch nicht. Darum erzähl den Leuten mal von Twitch. Ja, auf Twitch schaust du aber keine Wiederholung an. Ja, muss ich ein neues Video aufladen, wo ich dir sage, dass du Twitch-Account hast und nicht den Link nicht oder was? Oder machst Nee. du das? Wir machen das ja schon. Aber es bringt Du lädst jeden Tag 10 Videos auf, aber hast du noch nicht einmal erwähnt. Ja, noch gar kein. Nein, das stimmt so nicht. Und es ist ja verlinkt. Also Ja, wenn's bei der jemand Kanalinfo. Nee. Das ist ja nicht so, das ist nicht so, als wär's bei den Benachrichtigungen, wo du jeden Tag anschaust oder bei Post. Nein, es ist einfach, wenn du jemandem seine Account-Daten anschaust. So gesagt. Ja, Dings, die Dann Videobeschreibung schaut die da niemand an. Identitätskarte. Aber die Videobeschreibung, die schaut da niemand an. Ja, aber wenn du es im Video erwähnst, dass der Wir Link reden ja nicht in in dem der Beschreibung ist, Genau. No dann Kommentar. mach's. No Kommentare. Dann mach mit Kommentar! Ah! Das wird niemand hören. No, no, no. Doch, ich. Da, ich muss raus. Echt soll ich raus? Man echt aber erhöht. Oh, da kann man noch so pinkige Röstchen. Hey, schau mal unter dir. Direkt unter dir. Ja. Ich lande mal hier der Schrotflinte. Ich zwar nicht anfangen mit Schrotflinte, aber da habe ich wenigstens etwas. Ich habe auch etwas ganz okayes. Ich habe schon zwei Schrotflinten. Damit kann ich ja Gegner umbringen. Ah, jetzt. Das Gewehr. Nochmal das Gewehr. Gut. Einigermaßen ausgerüstet. Einer. Da, schießt da. Ja, ich habe einen Gegner umgebracht. War ganz schön knapp. Was ist da? Hab ich nicht. Es hat mich irritiert, dass ich Pfaffe auf dem falschen Slot hatte. Dann hat er fast nicht mehr abgeschossen. Ey, finish doch nicht, was bringt's dir? Hol die Teammate! Ah, du bist da? Ja, der Typ hat einfach gerade sein Teammate lassen sterben, damit er mich finishen kann. Ich komme dir mal riechen. Ja, Vielleicht. Also war jetzt nicht super gut, er ist schon mal Echo mit der Shotgun halt. Ich weiß nicht, woher er gewusst hat, dass wir hinter dem Eck stehen. Vielleicht hat er X-Ray benutzt. Und die Impulsgranate gestohlen anscheinend. Ah, okay. Oh! Ja, Karma. Ja, aber jetzt habe ich fast kein Leben mehr. Oh! Ha, hast du eigentlich Sound an? Ja, aber nur mal ganz dünn. Machen Leute, dann hörst du, dass wenn einer runtergumpelt, dann hörst du den Sound, wie jemand durch die Luft fliegt. Und dann macht er den Jetpack an, landet hinter dir auf dem Boden, dann hörst du Aufprall. Er zückt die Waffe, das hörst du auch und er schießt dir in den Hinterkopf und du hast nicht gewusst. Ja, aber weißt, meine Reaktionen sind relativ dürftig. In meinem Alter hört man nicht mehr so gut. Ey, er hat knapp 4 Sekunden gebraucht, für runterzugumpen, hinter ins Land und seine Waffe zu zücken. Also das war genug Zeit für dich. Der hat sich wirklich Zeit gelassen. Der hat noch kurz ein Selfie gemacht, wie er hinter dir steht. Ja, und Noch kurz Fingernägel das lackiert. postet. Ja, alle, der hat noch kurz Noch Nachrichten Essen gecheckt. bestellt. Ja, also du hast genug Zeit gehabt, die uns zu Ja, ich wollte ihn nicht wollen stören in seinem Tour. Du hast ihn nicht wollen hören. Ich wollte nicht wollen stören in seinem Tour. Ja, und du hast ihn nicht wollen hören anscheinend. Und Ich auf habe die ihn nicht unbedingt Footsteps hast du auch nicht drauf geschaut. gehört. Was für Steps? Footsteps. Was ist ein Footstep? Wer läuft? Food ist Ich sehe es gerade. Food ist Essen, nicht Foot. Footsteps. Fett. Also es Ah, wie du siehst es auf deinem Screen. Ich schaue es bei deinem Stream gerade. Da ist so ein Kreis und die Mitte. Und dort steht dann so ein weißes Ah, die Füße Zeichen. da. Ja! Das zeigt dir an, wo jemand läuft. Und wenn das hinter dir ist, heisst es, dass einer hinter dir ist. Aha. Ja, so. Bist du schon rausgekumpelt? Ja. Woher gehst du? Ah, So, also, was ist das Raft, Raft? Du bist ein bisschen spät rausgekommen. Weißt du, der Bus ist so nah dran gewesen, der hat jetzt nicht mehr gelenkt, auf die Karte zu gehen. Ich habe gesagt, ich gucke einfach raus und markiere, dann schaffst du es noch rechtzeitig her. Aber du hast es, glaub ich, auf dem Map geschaut, noch ein bisschen gesucht. Oh, da ist auch noch eine coole Region. Oh, da muss ich auch noch mal her. Ah, dort hat er markiert. Da bei mir landet die Leitung bei denen. Ich gehe am anderen Ort her. Ich komme zu Ah, dir. ja. Ja, komm zu mir. In der Hoffnung, dass du mich beschützt. Und dass wir Gib mir dir gemeinsam etwas. am Überleben. Komm her. Nimm das. Damit kannst du arbeiten. Spam-Waffe. Gut für dich. Gut. Gut, habe eine Waffe. Darf ich die auch haben? Ich habe noch ein Salvenssturmgewehr. Das ist ja gut. Da der Dings nicht anschießen, nicht anbötteln. Ja. Gut, gehen wir in den Krieg. Ich habe etwas hergeschossen. Wo? Nimm's doch. Ah. Du lässt schon nie darauf. Ich muss immer sagen, dass ich etwas hergeschossen habe. Ja, du musst reden mit mir. Wieso schießt du jetzt da auf? Weil er mich angeschaut hat. Haben wir nicht, das doch irgendwie etwas mal gesehen? Wir tun nicht anschießen. Wir tun die lassen. Ja. Ja, wenn du nicht willst, dass ich dich angreife, aber wenn sie mir bei angreifen, ist mir doch egal. Sollen sie doch kommen. Ah, Ich rede immer davon, dass du nicht einfach, wenn du einen Gegner siehst, auf den Boden schießen, dann greift er dich auch noch an. Das ist auch, Wenn du alleine bist, kannst du gerne auf einen Bot schießen, aber ich würde nicht auf einen Bot schießen, wenn noch ein Gegner in der Nähe ist. Weißt du, ein Gegner ist genug. Nicht noch zwei Talen. Ja. Das Ding, das Flow-Strudel, macht das da mehr gesund? Nimm zuerst das. Nimm zuerst den Mini und jetzt ist es spät für den Mini. Ja, aber der füllt mir das Leben auch ganz auf. Ja, aber du hättest können sparen. Auf was? Da hättest du nur 50 von dem müssen nutzen und der Mini, du kannst ja, also mit dem Trank hättest du 50 müssen holen und mit dem Mini 25. Ja. Aber du musst den Mini zuerst holen und der Mini geht noch bis 50. Vielleicht. Bin nicht ganz sicher. Und der Mini geht ja noch bis 50. Ist das ein Wenn du Spieler? das 50 zuerst holst und dann 25, geht das ja nicht. Ja, aber sag, ist das ein Spieler gewesen? Ja. Hier noch Salvage schon, wer schießt schnell. Nachgeschossen ist low. Lass mal ganz kurz nachsortieren. Da besser. Achtung, da immer sind Spieler, hätte ich da Gehen wir Kämpfen. Reingehen. Die wir pushen, ja. Oben sind Spieler. Musst du auf einmal Cross schießen oder machen? Achtung, hinter dir. Hanna, also Spieler. Gut, Jetzt noch einmal Frost. Wo ist jetzt Emma? Was? Ich weiß nicht, wie du das ja nicht siehst, du glaubst schon, ich bin schon vorbeigelaufen. Ah. Ich sehe nicht. Die steht oben, ne? Oben. Ah, da. Das ist ein scheiß Loch. Ist sie dort? Ja. Du kannst das Emma Frost Dingsbums haben da. Hinter uns Gegner. Bot. Über uns noch ein Bot hier. Hilfe dem mal runterzukommen. Oh, das Boot ich aber. Boot ich aber. Hallo. So, zum letzten Schuss. So, jetzt brauche ich Medis. Also, Kannst du noch kurz den Bot da? ich muss mal in Deckung, mich aufheilen. Ich bin so ein bisschen. Ich habe einen Pickaxe. Ich muss mich mal beschützen, dass ich mich kann heilen kann. Irgendwo. Sie beschützen, dass du dich kannst heilen. Ja. Am besten noch mit einem Medipack. Das Medipack brauchst du. Ja. Nimm doch direkt das Medipack. Wendige Verschwendung. Und dann brauche ich noch Minis, Biggies, Maxis. Und dann nehmen wir das hier. Trink Mini. Ja, hab probiert. Es hat aber nicht funktioniert. Also, wo hast du den Trank hier? Mitnehmen. Ich kann ihn mitnehmen, Ja, ich habe noch Platz frei. Ja, vielleicht willst du das hier noch. Nein, da habe ich, so eins habe ich schon. Gut, also wir sind in der Zone, das ist mal gut. Wir sind, wir leben noch, wir sind voll mit Schild, wir haben etwas erreicht. Die sind überall die Ruhe übrigens. Ah ja, schon gut. Ah. Majara, du hast den Trank und du hast wo nur noch 50 drin hat. Bei dem hier, was der voll. Der hat 100, okay. Ja, Und hier wäre noch eine Doppelpistole für dich. Eine Doppelpistole, Achtung, ich komme nicht drüber. Ja, Schnellschusswaffe, gut für dich. Oh, sogar noch eine legendäre davon. Ich glaube, die nehme ich. Also zwar Aber hier ist noch eine grüne, wenn du noch willst. Ich baue mal den Laser. Ey, Laser ist weg. Ah, grün. Hier ist die grüne, wenn du willst, ne? Grüne. Hier. Gut, habe ich eine grüne. Wo ist jetzt So, was der wir vielleicht blaue sollten machen. Powertank? So, jetzt habe ich 100%. Gut. Ja, ich hole mir jetzt Gold. Und dann sollten wir uns nach der anderen Amulett die Suche machen. Kannst du das Gold abbauen, oder? Wo ich alles ab. Also das kannst du abbauen. Ah, tatsächlich. Weißt du, was ziemlich alles abbauen? So, also. Ein Kreis. Der. Und der andere ist. Ach, keine Ahnung. Aber Also, irgendjemand- Willst du die anderen Superkräfte probieren zu bringen? Ja, also die anderen Amulett-Dinger da. Ich habe ja eins. Da der Mysterio hat eins. Dr. Doom hat eins. Ich sehe aber gerade nur einen Kreis. Und das heißt, vielleicht hat einer beide. Würde Sinn ergeben. Das heißt, die würden wahrscheinlich, ziemlich sicher, zu uns kommen und probieren Das ist doch das uns vierte noch Wett, oder? Ja, genau. Fast wie bei Thanos und den Infinity Steinen. Gegner in Nähe von uns. Ah, okay, habe ich gesehen, ja. Also, markiert. Auf jeden Fall ein Gegner, Spieler aus dem Boot. Trifft aber nicht. Ja, Ich glaube, also, er es ist sind am zwei. Boden. Jetzt müssen wir pushen. Wir stellen ihn auf. Teammate ist schon noch hier. Ist er hier unten? Ja. Ah, der Teammate. Hast du einen Teammate? Gut. Ja, der andere. Brauchst du Schildtrank nicht? Nein, ja, voll. Ich bin hier komplett voll. Ich bin Also nie Materialien. getroffen Brauchst du, noch du kannst noch Materialien einsammeln. Ich hätte noch ein Ich paar. habe relativ viel Materialien. 500, 500, 500. Nein. Ah, Ein bisschen weniger gerade. Oh, ich könnte drei Schildtränke mitnehmen. Warte mal, ich nehme einen Schildtrank mit, du nimmst Medikits mit. Hier. Da kann ich nicht an den Sprudelwasserbot. Ja. Drei Biggies haben wir wert. Würde ich sagen. Ein Solo hat auf jeden Fall mehr Wert, aber ein Duo weiß ich jetzt nicht genau, aber. Ja, schon sagen. Gut, also Nee, nicht. geht's. Im Kreis sind wir. Gehen wir jetzt auch wieder zu dem Bunker, dem lustigen. Also, wir wir halb könnten rechts so einen Bunker da. Aber wer weiß, ob er offen ist. Hier Spieler. Sollte ich Einer nachschauen? down. Ah, voll. Nicht finishen. Siehst du, das ist das Geile dran, wenn man nicht finisht. Du kannst einfach den anderen umbringen und es sind beide tot und du musst nicht Munition verschwenden fürs Finishen. Ja gut, ich habe ja genug von dem Zeugs. Da. Hast du schon so eine gute? Nein. Was Das ist das? Kampfhandgewehr, schnell. Gut. Jetzt habe ich Ich glaube, es hat es auch ein Infrarot-Ding. Nein, hat's nicht. Ding drauf. Die haben die Kiste irgendwie nicht gelootet. Die sind ja gar nicht dazugekommen, die Kiste zu looten. Ah, du kannst so Dings, so einen Umgebungssensor machen. Ja, das ist das Amulett. Das ist aber cool. Das hilft schon gerade ein bisschen, oder? Ja. Wo ist Eine relativ der? Nützliche. Dort. Ich kann mal dort hergehen. So weit. Ja, genau. Gehen wir mal in die Richtung. Also ich komm. Hätten wir mit. Wir hatten jetzt aber da hinten noch das Ding gehabt, da der Bunker oder so etwas, oder dort, wo der nächste Sturm siehst, oder was auch immer. Oh, egal. Man braucht es schon. Scan sagt, niemand ist Umgebung. Markierung. Ah, da steht es so. Die sind immer noch in der Stadt, okay. Wo steht auf der fliegenden Insel oder was? Oh, Da hat der Spieler da. Von rechts. Dem Auto. Dort. In die Richtung kann ich Schritt. Dort hat er markiert. Unter uns, unter uns, unter uns! Streff da rein. Anna. Mit Schild geschossen. Gut. Es hat genug Schild da. Ja, ich fülle direkt wieder auf. Wo ist der Kollege? Wissen wir nicht, hä? Das kann nicht der drunter sein. Der, ja, schießt. Hast du irgendetwas getroffen? Nein. Deine Waffe ist nicht auf Distanz eingelegt. Ah ja, einen Kill. Shit. Deine Waffe, die ich dir gezeigt habe, ist ja eher ein Nahkampf. Ja, trotzdem Dort habe ich, glaub, noch einen gesehen, Kumpel. Der baut sich ein. Ja, pushen. Ja, viel zu weit. Wir rücken vor bis hier. Irgendwo wer schießt. Ah. Aha, der ist auf der anderen Seite. Der Zug kommt. Kommst du zu mir? Ich muss mal näher kommen. Oh, der Kerl hat mich getroffen. Steht direkt vor mir. Ah nein. Der andere ist links im Wasser dort. Wo bist du jetzt gerade? Anne. Oh, und tot. Ey, du hast ihn mal nicht gefinisht. Ja, nicht können, der ist ja schon tot gewesen. Quasi. Ja, nimm mal das da. Trink mal. Ey, genug hier. Sind wir jetzt da gerade sauber? Ist da gerade nichts? Ja, so hier noch nicht. In der Zone sind wir auch, hä? Jetzt so viel Biggies, das ist gäbig. Waffe ist nachgeladen, sehr gut. Komplett alles ist Munition. Von jeder Waffe ist voll. Ding, Material ist voll, Schild ist voll, alles. Woher gehst du? Ja, nie. Ich gehe hier rüber looten. Ja, nicht so noch Zeug. Okay, mal schauen, wo ist. Scheiße, wird beschossen. Von da oben. Ja, genau der ist der Typ mit dem Amulett. Also, ich habe nicht getroffen. Komm mal in die Decke. Ach, das ist hinten. Ja, habe ich warte. ja markiert. Nicht- Bei blauen Markierung ist der Typ. Nein, bei rot. Oh, Was ich gemeint habe. Ah, oben mir ist. Mist, Scheiße, der ist auch genau oben mir gewesen. Hat mich gefinisht. Okay, ich geh mal ein bisschen zurück. Ich kann nicht mehr zurück, ich bin ganz tot. Ne, ich meine ich. Aha. Ja. Ein bisschen zulassen. Das ist zum hektisch da. Er hat mir fast, ja geil. Der zweite kommt mit dem Jetpack. Uiuiui, das wird noch schwierig. Ich sehe ihn ja markiert, also ich weiß, wann er kommt. Ja, der andere ist weiter hinter dort. Ich weiß. Ah, der andere ist am Fischen. Sehr schlaue Taktik. Ein bisschen rechts, links, kommt. Hat das Teddy Pack genommen. Ah, der in dem Fall war er angeschossen gewesen. Ey, der macht Schaden. Ja, der tut da mit der Monarchpistole. Jetzt kommt der das Tönchen. Achtung, er ist oben dir. Jetzt sind sie das zweite nicht. Sie haben Medipäckchen und drei Beide an gleicher Stelle. Beide an gleicher Stelle, ja. Wow! Ey, der ist stark ist sechs. Ja, Aufgabe fertig. Also. Aber das war gut gewesen. Schaff einen Kill. Eliminierung in den letzten 12. Okay. Nächste Aufgabe. Meilenstein noch zweimal am Bus fahren, danke. Perfekt. Wenn ich da die Insel mal können reinnehmen. Ah, du hast etwas in den Chat geschrieben. Wo? Bei Twitch. Mit was? Du hast. Ja, bei Dings hat darum. Der Sweet Jo, oh, Bro. Poster hat geschrieben, yo Bro. Und dann habe ich Nein, ein bisschen das war- YouTube. Weißt bei Twitch steht aber Handwerker Gamer, jo, oh, Bro. du? Ja, eben, ja. Ich habe geantwortet. Oder, er hat geschrieben, der Sweetie Poster hat geschrieben, yo Bro. Und dann habe ich geantwortet, yo oh Bro. Aber Du hast, glaube ich, falsch Chat geschrieben. Nein, Bad. Weil ich Bad den Ort schreibe, schreibst du sie Bad Chats. Ja, schreib dem doch mal im Chat, er soll doch lieber auf Twitch vorbeikommen. Ja, der ist schon gar nicht mehr da, der ist schon wieder gegangen. Das habe ich aber noch nicht herausgefunden, weil ich das kann schreiben, dass nur ein Chat chattert. Ach, egal. Ja. Soll einfach alle auf Ding kommen. Auf Twitch? Hast du schon. Oh, Mist, der ist schon wieder. Ich hab markiert am Anfang, ne? Etwas Wo gesehen? bist du? Also, Oh, du bist ja die ganze Zeit. Nein, ich komme nicht. Ja, perfekt, du kommst zu spät ein bisschen, aber Ja, ich du kannst ja irgendwo an außerhalb Gebäude landen, ein paar Waffen noch nehmen, dort wo eh keiner ist, und dann von dort. Ja, genau. Der landet gerade zwei. Ah, super. Was sag ich irgendwo? Waffen. Lebst du noch? Ich habe nur Schrotflinten, das läuft ja mal super. Das liebe ich, wenn ich nur Schrotflinten habe. Einer fährt Auto. Ist ausgestiegen. Ist der, baut sich ein. Ich höre ganz viel Shit von jeder Ecke. Ich glaube, ich werde verfolgt. Oh, bei mir ist einer. Ah, verflixt. Rot. Ich muss mal, dass ich überall Gegner, ich muss mal ein paar loswerden. Ja, mach mal ein paar weniger. Oh, eine Auszeichnung bekommen. Ich bin der erste Spieler, der ist gestorben. Ja, 30 Leben, sonst auch nicht überleben. Aber schau mal. Bam! Bam! Nein! 2000 IQ verkackt, das kann doch nicht wahr sein. Ich bin aussen rumgelaufen, ohne durch, von hinten zu kommen. Er hat es nicht erwartet. Dann habe ich nicht geschossen. Jedes Mal, wenn ich mich irgendwie anschleiche, schaue ich ihn einfach noch kurz eine Sekunde an, damit er mich nicht sieht. Das ist scheiße, ich da Das ist irgendwie, was ich da. Das kann ich machen. Immer wenn ich mir einen anschleiche, warte ich, bis der zuerst schießt. Warum das? Weiß ich nicht, passiert einfach. Jetzt für Halloween geschaut. Ja. Du bist nämlich blockiert, hä? Ja, wie bei den Horrorfilmen. Das macht halt keinen Sinn, einen umzubringen. Also du schleichst dir einen an von hinten und bringst ihn dann direkt um. Nein, der muss sie zuerst sehen, damit er sich verklüpft und dann kannst du ihn erst umbringen. Ah. Ah, das ist nicht. Ja, aber so macht's mir Spaß. Also schauen zwei Leute zu und bei YouTube, wie viele schauen das zu? Drei. Drei! Ja. Also total. All die, die zuschauen, ladet euch Twitch ab und sucht dort Handwerker Gamer, dann könnt ihr auch bei Twitch dabei sein. Twitch ist natürlich auch besser als YouTube Stream. Warum ist das besser? Hast du schon etwas markiert? Nein. Gehen wir doch die Hauptstadt. Das ist aber ein guter Vergleich. Vorher, du warst Level 22, ich 31. Jetzt sind wir beide 34. Und ich bin, glaube ich, näher am Levelaufstieg als du. Also ich bin eigentlich Level 24 und 34. Ja, du bist 24, ich bin 34. Ich bin 10 Level über dir. Ja. Also ich hatte immer den Level überholt. Ich war das Level unter dir. Also bin ich gleich ein Level über dir. Aha. Was ist noch immer da in der Umstadt? Das ist doch das, wo wir vorhin waren und gerade gestorben sind, gerade Ja. am Anfang. Ja, aber das Mal bist du schon schnell runter. Das Mal brauchst du wieder eine halbe Stunde, bis du bist. Ich bin auch beim ersten Gegner, der ist gekommen, der hat mich gerade getötet, weil ich so eine scheiß Schrotflinte hatte. Ich glaube noch irgendwo bei mir, aber ich weiß nicht genau wo. Schon schön. Ey, hier liegen überall nur die gleichen Shotguns rum. Du kannst gerne mal raten, welche. Ja, die Beschissenen da. Genau. Da Gegner bei mir. Ah, bitte, super. Also bitte natürlich kommen wir dritte, wo wir zuerst mal anfangen. Wo möglicherweise. Oh Gott, Inventar sortieren. Der Gegner in der Nähe sind, fertig. Also ich habe mal einen. Ja, ich hasse die Shotgun. Komm, finish Bist du schon wieder tot? Mach's doch. Ja, mach's doch du. Ich komme. Ich rette dich. Ah, ich hasse die Shotgun. Ich hasse jetzt siebenmal gefunden. Welche ist es? Welche wohl? Die mit den Schüssen. Ja, die ist tot. Die macht mit einem Headshot knapp 100 Schaden. Schlechteste Shotgun vom Schaden. Vom Magazin und von Feuerrate. Die schlechteste. In der ersten rein. Ah, nicht der Stunde. Mach Tür zu und camp hinter der Tür. Er kommt von oben. So, Ah, ich komme nicht. Geh mal da die Stege runter und schlich dich von hinten an. Ah, sie haben gerade zugebaut. Ja, glaub doch mal dort runter. Vielleicht revive er sein Teammate grad. Er kommt nicht von der, er kommt von links weg. Ja, aber ich wollte dich erreichen. Ja, boah doch da die Wand ab, oder gehe ich hier durch die Tür durch? Ah, nichts getroffen, Schnaps gesoffen. Du und dein Aim. Ja, das ist jetzt nicht so toll gewesen. Ja, du schießt schon immer auf die Füße. Wie wär's mal, wenn du auf den Kopf schießt oder auf den Kopf Ah, das sind nur Warnschüsse. Hey, das ist so. Und vor allem, er geht nach rechts und du gehst erst 2 Sekunden später nach rechts. Ja, ich muss zuerst können reagieren, das geht aber langsam. Aber schau, Und ich habe herausgefunden, wenn du eine Spam-Waffe hast, es geht einfacher, wenn du kurz aufhörst schießen, nochmal zielst und dann schießt, dann die einfach bewegen kannst. Weil wenn du schießt, kann man die Waffe nicht so einfach bewegen. Dann ist sie wie auf einen Punkt gerichtet. Ja. Wir sind noch nicht mal in der Nähe von einem epischen Sieg gewesen heute. Doch, wir sind sechst geworden. Das heisst, es waren noch 10 Leute zwischen uns und dem epischen. Du schießt der Typ auf den Kopf. Geil. Okay, probier doch mal. Du musst dich drehen und nicht direkt treffen. Eins im Kreis drehen um 180 Grad Nein, und dann da muss ich schießen. näher kützeln. Und drehen und treffen. Wenn du Nein, das kannst, dann triffst du auch Gegner. Schau, wie der Dumm steht. Ja, das ist doch gut. Genau da. Vorher habe ich wenigstens einen gekillt. Meinst du gekillt oder was? Ja, Ach so, no way. Ich meine, was meinst du, du sagst gekillt? Ja, einen gekillt. So lange auf ihn geschossen, bis er Ist das gestorben. Seniorensprache oder was? Sagen Senioren so. Ja, schon Munition. Erklärt einiges. Und ich werde sie benutzen. Keine Waffe hier, keine Waffe hier, keine Waffe hier. Oh, Ja. geil, Gegner. Ja, keine Waffe. Wieso hat das hier keine Waffen? Ey, das kann doch nicht sein. Der hat die Waffe und ich nicht. Ich renne schneller als alles. Ah, du lebst noch, oder? Ja, ich bin angeschossen worden, obwohl er nicht trifft. Das ist ja gut. Arsch. Ich kämpfe glaub gegen Mysterio, kann das sein? Nein, mach das nicht. Ich meine sie, nicht ich. Aha. Oh, Komm. Ich habe eine Waffe. Frag mal, welche ich gefunden habe. Ah, ist eine Rotflinte. Welche Schrotflinte? Die schlechte, da die drei Punkte, die treffen gar Ja. nicht. Oh ja. Oh ja, ich habe eine gute Schrotflinte gefunden. So, ich komme mal richtig zu dir. It's about time. Heilig. Ah, da, scheiß Schrotflinte fort. Das wäre in die Hand, sehr gut. Also, wo bist du da? So, die Bodyguard ist da. Ich wollte sagen, jetzt nochmal noch vorwärts. Da hast du, ah, du hast Dings, Biggie hast du. Ich habe jetzt auch noch gerade Biggie gefunden. Irgendjemand hat Mysterio umgebracht und hat das Ding. Also, schau auf irgendjemand, der unsichtbar am Boden croucht. Das könnte nämlich der Fall sein. Ich höre Auto. Wird mir aber nicht angezeigt, in welche Richtung. Oh, hier in die Richtung Schritt. Zwei. Da, Leute gefunden, Leute gefunden. Oben, oben, oben. ich auch nicht. Ah, ich bin schon tot. Oh Mann ey. 44. Wir sind sechs letzt. Das fragt mich, ich habe einen hinter mir gehört. Schießen auf die und dann merke ich, oh, der ist hinter mir. Also, ich weiß Gehirn hat ich höre, wie er hinter mir runterkommt, ich ignoriere ihn und laufe geradeaus. Und dann schießen wir in den Rücken und dann hätte ich mal können überlegen, mit uns zwei und zu bauen und zu schießen. Ich habe irgendwie nicht das Gefühl, dass ich der Hellste hier bin. Ja, heute läuft es irgendwie einfach nicht so. Das ist schon gut. Doch gleich. Irgendwann ist Aber ich will gewinnen. Ich will wenigstens gut sein, aber nein. Ich muss mal die Aufgabe machen. Ich will die Aufgabe machen. Du mit 5 Sekunden Delay kommst rein, hast 55 Sekunden Zeit, bis der Bus kommt. Wenn komme ich rein, bin ich bei vielleicht 2 Sekunden. Ist mein Ladebildschirm fertig. Geil! Ah, ich komme rein, also es sind 10 Sekunden. Ja, im Winter kommt sicher, bevor es losgeht. Ist eigentlich schade, mit dem Draft. Aufwärmen, mit der Direkt raus. Angerechnet. So, da kann man noch ganz viele andere auch noch mit. 6, 10 oder so. Ich lande da beim Zug. Landen wir in meinem Lieblingshaus. Wo, glaube ich, noch ein anderer landet. Wo eine Waffe bekommt. Ich hab Ace Leben. Genau, Ace. Wie hat er mich getroffen? Ey. Okay. Er finisht mir mit der Pickaxe. Ja, cool. Okay, ich weiß nicht, wie der mich getroffen hat, durch eine Wand durch. Ich will sogar noch wissen. Links von dir. Ah ja. Ja, da vor mir schon noch einer gewesen. Bist du jetzt wirklich die ganze Zeit in einem Haus gewesen mit einem Gegner, der neben dir steht und du hast ihn nicht gesehen? Nein, ich musste zuerst einen müssen erschiessen, aber er hat nicht wollen erschossen werden. Der hat, glaub ich, Er schießt doch zuerst den, der neben dir steht! Den habe ich ja nicht gesehen. Der andere hat auf mich geschossen, dann habe ich geschaut, welcher schießt, von wo schießt, er hat mich orientiert und dann ist der andere gekommen. Irgendwie das Gefühl gehabt, er hat euch das Haus geteilt. Er hat ihn nicht gesehen und ich gehört, weil er keine Sounds hat, gehört Schüsse. Er hat sich umgesehen, dass du im Haus bist und dass du ihn ignorierst. Und dann sieht er seine Gelegenheit und schießt auf dich. Und der andere hat nicht wollen sterben und hat da so Dings ist, so in Liegt es daran, dass du noch nicht Knie ist getroffen hast? und hoch und Knie. Das bedeutet doch, dass sie nicht will sterben, dass sie auf Freund machen, oder? Ja, du hast ihn wollen finishen und hast den anderen gekommen. Nein. Machst du sauber, wenn einer auf Freund macht? Du sauber freundlich oder tust du gleich killern? Ja, ich tu noch kurz das Ortsfindungszeichen machen. Geh zu ihm, zieh die Shotgun und schieß ihm im Kopf. Also du bist kein Freund. Hä? Dann mache ich Freunds. Genau aus für irgendetwas. Zum Beispiel wenn einer bei Dr. Doom. Wenn wir beide gegen den bekämpfen und ein Team hat, dann warte ich, bis er Dr. Doom umbringt, dann bringe ich ihn um. Es kann nur einer gewinnen. Ja, schon, aber ja. Oh, jetzt aber, Nochmal ja. Draft. Ja, mal schauen, ob wir das mal länger leben. Ja, vielleicht solltest du so neben mir landen und nicht schon wieder in diesem Turm auf der anderen Seite von dem Ort. Ich Ich lande ja immer da. Du landest immer dort hinten. Also ich lande jetzt da auf dem mit der Scheinwerfer da. Du landest immer 200 Meter von mir entfernt. Ich lande jetzt da auf dem, wo man ist. Ich gehe. Ah, du landest hinten. Ah, der Shotgun, geil. Weißt du, du kannst einfach runterkommen, du musst nicht abbauen. Ja, das ist mir klar. Das ist dir klar, aber trotzdem. Ich habe übrigens eine Waffe für dich. Oh ja, gerne. Zwei. Sehr Ich glaube, ich gehört klettern. Hier könnte jemand in der Nähe von uns sein. Aber pass auf. Ich habe das Gefühl, hier ist einer. Recht nervös. Er ist dort durchgekommen. Er kommt Steg rauf. Ah, nein. Gut. Ah, er hat mich geschossen natürlich, aber egal. Willst du ihn finishen? Hey, was ist das da? Ah, das ist ein Bot. Gut. Das ist noch ein Bot, das ist nicht so schlimm. Ist schon wieder eine epische von der Rechtsschuss. Ach, das ist gut. Schieß. Ah nein. Aber er mich auch. Um Ja. nicht steigen. Kann man die mal aufstellen? Du Schritt aber nicht so nach. Ist weit weg. Kommt Was? näher aber. Ja, ich hatte es ja gerade. So. Schießen wir den mal nieder. Ja, ich kann da nicht schießen. Du blockierst mich. Ich muss sicher mal eine bessere Waffe noch haben. Hier, So. Shotgun. Die hat gerne die andere Welle nehmen. Achtung, gehört Da liegt etwas. eine. Der Steg auch hinter dir. Kann das sein? Der ist hier außerhalb. Der hat sich hier eingebaut. Hier drinnen, hier drinnen. What? Hallo? Ich weiß nicht. Ja. Der hat mich one Wow. shotted. Ja, von hinten. Ja, der hat die langsame, aber starke Shotgun. Das ist eigentlich, die finde ich auch ganz gut. Ich weiß nicht, welche von den zwei Shotguns ich so nehmen. Aber die, die er genommen hat, die ist gut. Ja, sind wir schon wieder tot umgekehrt, siehst du? Und immer noch null Zuschauer. Ja. Aber stell dir doch mal vor, du machst endlich mal ein Video, wo du das erwähnst. Das Das Redevideo. schaut gleich niemand. Die, Ja, und die das- den Kanal abonniert haben, die schauen nicht YouTube. Ja, und dann gucken die das Video, ein paar von denen. Dann kommen die in den Stream und schauen sich den an. Und vielleicht spenden die sogar ein bisschen Geld. Nein. Meine Zielgruppe schaut Videos von Fortnite. Auf Fortnite habe ich praktisch null Klicks. Ja, super. Also, weil du noch nicht ein Fortnite-Video mit mir aufgenommen hast, vielleicht liegt es daran. Und wir sind ja gerade Vielleicht liegt's dran, daran. wir streamen ja zusammen. Ja, aber Video. Du machst ja nur so Rentner-Videos mit Rentner. Wenn du Fortnite spielst, also Ja, ich bin ja, anders gesagt, mit Leuten, die genau wie du nichts treffen. ich bin ja ein Rentner. Ich kann ja nicht andere Videos machen. Ja, aber vielleicht schauen die Leute deine Fortnite-Videos nicht, wo es jedes Mal gleich ausgeht, in jeder Runde. Der erste Gegner, den du findet, beendet ihn. Ja, Außer du hast vielleicht Glück und es ist auch ein Rentner wie du und es ist ein fairer Kampf. Weil Ja, beide ja Haupt und brauchen eure was Waffen genau zu suchen. willst du mir jetzt mit dem sagen? Ich soll Videos machen und nicht sofort sterben? Wie soll ich das machen? Vielleicht mal nicht mit Rentner aufnehmen. Ja, ich bin nicht besser, wenn ich mit anderen aufnehme. Ich sterbe dann gleich beim ersten Gegner. Ja, aber ich könnte nicht. Also ich würde schnell, aber nicht sehr schnell runter sein. Ich habe ganz viel Ich Gegner. direkt in mein Haus. Aber wieso bin ich morgen? Oh Gott, hier sind so viele Gegner. Aber die bekämpfen sich gegenseitig. Ja, der ist doch gut. Finish, ne? Oder ist das Ding angeschossen, oder? Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ja, ein Schuss, der wird nicht mehr so. Ah, der Spot schießt auf mich, wieso schießt er auf mich? Ich habe 1 HP. Der Bot schießt auf mich. Ich habe nicht viel mehr. Und ich habe ganz viele Bots um mich Füßen. Ich habe da einen Spieler bekommen. Du hast Mysterio angegriffen. Oh Gott, ich habe kein HP. Ah ne. Holy fuck. Noch einer! Mann, wieso musst du immer die Bots angreifen? Ich habe da keinen Bot angegriffen. Was ist sie? Was ist sie? Was ist sie? Wie wär's, wenn du einen Schießer mitnimmst, in das Haus drin gehst? Ja, nimm mich doch direkt auf der Straße auf. Ja. Easy Einer peasy. kommt. Du hast das Geschütz aber drauf. So, da bist du wieder. So. Genau, Ich ist bin gut. ins Haus gehen. Heil und so. Ja, ich gehe da hinten, wo dort keine Gegner sind. Nein. Ich komme mit. Oh ja, goldige Pistole, das ist doch gut. Oh ja, komm zu mir. Hier. Ja, Ding. Soll ich da den Mini nicht schon da? Ich muss da den Mini haben. Kommst du zu mir vielleicht? Ich habe jetzt noch etwas, ich muss da noch Mini trinken und dann muss ich Dings haben. Ja, gib mir doch ein Mini ab und nicht das hier. Machen wir das hier. Also warte, jetzt meine abgeben geht mit X. Kannst du rausdroppen? Oh. Das war kein Mini. Mit X. Rechtsklick, Linksklick. Okay. Kannst du auch einen droppen. Wieso habe ich keine Waffe mehr? Hast du jetzt meine Waffe genommen? Du hast deine Waffe gedroppt. Ja, dann gib mir sie wieder. Warte kurz. Jetzt kann ich duschen. Oh, Waffe da. Da. Fühle mich nackt. Mir wird grosser. Ja, super Bedrohung, geil. Ich muss mal kurz ein bisschen Ich duschen. bin auch nicht tot. Das ist Geschütz, das ist schon völlig kaputt. Nicht doch im Zug rumschnacken, zum Verwirren. Ja, probier dich nicht zu finishen. Ich hab's damit. Du bist auch gefinisht. Ah, Mann, Mann. Vielleicht lasse ich mich kurz wieder kurz heilen. Auch nicht. Sie kommen schon. Sie kann mich sie muss mich heilen. Interessanter Headshot. Ich hätte ihm auch einen Headshot gegeben, aber wieso stirb ich? Vielleicht, weil du kein Leben hast gehabt. Ja, du siehst, er muss auch heilen. Marke richtig gefangen. Ich würde sagen, bei Castle sind wir nicht mehr am weitesten gekommen. Wir können ja wieder dorthin. Aber wieso heisst es Castle Doom genannt? Wieso nicht Doom's Castle? Das klingt doch viel besser als Castle Doom. Also die Schrotflinte, die ist putzig. Ja. Und die ist die häufigste Waffe in Fortnite, habe ich das Gefühl. Tut das so. Nur Headshots. Nur Headshots getroffen mit der Pistole. Ja. Also ich werde noch her müssen. Castle Doom, Doom's Castle. Ah, dort drüber. Aufgabe nicht wichtig und go. Lande da mal auf dem Tor. Wir nehmen schon so die erste Waffe. Ich bin auf einer Bombe gelandet. Das ist ganz super Sache, aber auch Das ist schon Action. Also ich hätte ihnen schon den Bot angeschossen da. Okay, ich habe Waffe. Ich gehe. Ich kann mich verteidigen. Ich muss. Ich geh jetzt mal. Okay, wir müssen du schnell umbringen. Warum? Du einen Schuss vor der Zone. Und ich habe keine Lust, Medikits einzusammeln und dann in die Zone rauszurennen, um ihn umzubringen. Ja, das verstehe ich. Aber wenn wir jetzt fünf auf den Typ schießen, kann man auch die anderen helfen und dann sind wir tot, oder? Die anderen was? Die anderen. Bots. Nein, nicht Bots. Spieler. Spieler, ja. Ja, darum warten wir noch ein bisschen. Dass die anderen Spieler noch angreifen. Oder bringen sie einfach alle um. Ich sollte noch Schild haben, hast du da hast du ein Schild? Nein, die greifen Also an. irgendetwas greift schon an. Ja, schon gut. Bist du noch Es am geht Angreifen? Bots gehen. Nein, die Bots gehen helfen. Und ich schau einfach zu. Ein Gegner weniger. Aber mein kompletter Schild ist weg. Ah, ich muss noch drücken. Jetzt eine Monarch-Pistole, wenn du willst. Okay, du hast auf den getroffen. Gut. Oh, Fallschaden. Ah, das ist zu hoch Natürlich, gewesen. Fallschaden haben sie nicht aus dem Spiel genommen, weißt du. Ja, aber er hat mir das sofort gespickt und dann hat es Fallschaden gegeben. Das ist natürlich dumm. Ich will jetzt immer alleine umbringen. Du kannst mich auch wieder aufstellen, das geht dir voll. Nein, der wird mich ja während dem angreifen. Ja, dann Au. du schnell die Einzigen umbringen. Hey, das Blätter. Oh. Oh. Ey, nee, Gegner überall. Da, tot. No! So braucht die Waffe so langsam nachladen. Du hast jetzt gar keinen Gegner verloren. Ah, einer links, einer rechts und der rechts hat geschossen. Ja, es hat noch ein Schuss gefällt und er war tot gewesen. Er war Glück, er hat wortwörtlich ein Leben. Problem mit der Zone jetzt. Aber der hat meine Medkits gekauft. Ah, ich frage mich grad, wieso habe ich nicht einfach meine Shotgun genommen? Hat er mich nicht geschossen? Wieso habe ich meine Spam-Waffe nachgeladen? Keine Ahnung. Fragen über Fragen. Ja, also, ich bin nur schlau, nicht im Kampf. Im Kampf bin ich dümmer. Sobald die Runde anfängt, bin ich dumm, sobald die Runde fertig ist, bin ich schlau. Ah, so Erkenntnis. Ja. Ja, ich denke einfach nicht, wenn ich schieße. Ah. Sollen wir da eine halbe warten, bis wir das finden? Wir können vorher rauskommen sterben oder wir können den Finger rauskommen. Ich lese Aufgabe durch. Der letzten 12 jemanden eliminieren. Ja, das schaffen wir sicher. Zu schauen, niemand zu tun. Null. Ah, da Leute. Und raus. Ja, du bist vor mir, du bist schnell. Da die Waffe gefälligst. Wieso nimmt er die Waffe nicht? Also. Ich habe jetzt fünf Kisten gelootet und alles, was ich gefunden habe, sind Medkits. Ist doch gut, kannst du gerne brauchen. Ja, ich habe gerade sieben Medkits im Inventar. Was damit? Keine Waffe. Sag ja, Medikits kannst du gerne brauchen. Ich glaube, ich habe genug für im Sturm zu leben. Man könnte wirklich eine Runde lang einfach im Sturm leben. Wenn wir so in den letzten 10 Leuten sind, einfach im Sturm gehen und gehen warten. Irgendwann werden die sterben. Bis nur noch einer übrig ist, dann gehen wir raus. Aus der Zone raus, gehen wieder rein. In den Eck, heilen uns kurz. Ja. Dann schießen wir den letzten. Sie wird überschossen. Mach etwas gegen. Help. Gegen. I need somebody. So eine Baulümmel. Also, Doktor, welche Sprache sprichst du? Heute schon Pang. Sehr deutlich. Ich verstehe zu 100%, was du mir jetzt sagen. Hä? Was ist jetzt passiert? Irgendwo bin ich gegengelaufen. Jetzt gerade einer mit dem Schild gekillt. Das hat noch gefackt. Das ist noch cool mit dem Schild. Oh, ah! Doktor, du hast gepisst. Das ist der Doom auf dich schießt. Ja, ich bin jetzt nachher einer dran gegangen. Das ist aber dumm, wenn der Doom schießt. Ey, der wie dachte ich noch zu mir kommen. Der macht uns jemand kaputt. Wir machen einen guten Schaden. Ja, Was wir kaufen? ja. Oh. Hallo. Gut. Du kannst das Gold hier nehmen, weil ich bin voll mit Gold. Gut. Und nach Pistole. Wir sollten die Zone zwar schnell. Jetzt. Okay, komm mal kurz zu mir. Nein, die Zone zuerst. Ich kann es nicht mitnehmen. Ich Das ist auch nicht nicht. anders voll. Ich kann's auch Ich habe hier mitnehmen. drei Medkits, also das langt. Ja, aber Ja, dann ist ich ja- nicht. Ich muss in die Ja, ich Zone. kann dir abgeben. Ich komme jetzt auch in die Zone. Also komm, los. Ich werde gut Schaden bekommen, aber weißt du was, ich habe drei Medkits, ich kann mich heilen. Und ein bisschen voll Schild. Du hast auch noch können mitfressen mit dem Schild, aber nein. Nein, ich will nicht, ich will die Zone. Ich will überleben. Du überlebst auch in der Zone. Aber nicht genug lang. Drei Medkits, das langt für ewig. Ah, wieder nicht mehr. Dings. Oh, da bei mir Gegner. Ich heile mich jetzt kurz. Ich brauche Hier ist noch. Ja. Ich bringe dir da mal ein Dings mit einem, der auf mich schiesst. Du Warte, ich bin low, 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 low. Hast du den? Er haut ab, ne? Also, mach halt. Stereo-Ding, geil. Ich glaub, der steht unten hinter dem Stein. Ja, ich hab fast kein Leben mehr. Gehen wir noch grad pushen? Ja, unbedingt. Warte, mach das kurz. Ich suche kurz ein paar Minis, weil ich will nicht sterben. Ich geh. Jetzt noch nicht OP-Loot haben. Ich brauche eigentlich kein Sturmgewehr jetzt. Also wir sollten wieder in die Zone, und zwar dringend. Otto. Otto, wo ist Otto? Egal. Weiter. Los, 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 los. Ich laufe eben mit normal Speed in Zone, hat eine Idee. Machst hier wieder richtig Panik, aber Ja, ich will nicht in die Zone sterben, das finde ich extrem peinlich, wenn du in die Zone stirbst. Ich habe drei Medkits dabei. Ja, das ist mir eigentlich Chill egal. dein Leben. Und da du jetzt das Medkit nicht mehr, die musst still haben und 10 Sekunden lang fressen, sondern das ist die ganze Zeit auf, du kannst ein Leben hast. Du bekommst 100 Leben dazu, hast aber während dem noch 5 verloren. Dann bist du auf irgendetwas bei 90. Du hast zwar 100 Leben jetzt bekommen, aber das Medkit geht immer noch weiter. Und es geht, bis du bei 100 bist oder abbrichst. Hinten ist übrigens Gegner mehr am Anschießen. Da komme ich Oh, noch Zone. zweiter! Ey, wo ist der jetzt? Nein, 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 nein. Ja, kein Bock mehr. Ich hab schon alles verloren und ich habe nicht können nachschauen, was jetzt das Doom-Ding nochmal macht. Und ich weiß, was das Amulett macht. Kill dir. Ja, einen habe ich. Du kannst bei mir Leiche nicht Medkits nehmen, dann kannst du im Sturm kurze Zeit überleben. Sehr lange. Und nimm dann meine wichtigen Sachen mit. Ich weiß ja. Drinnen. Zwei. Ey! Weißt du nicht, wie jeder Spieler spielt? Er Nein. geht hinter der Wand führen, schießt, geht wieder hinter die Wand. Das heißt nicht, dass du ihm musst hinter nachher rennen, sondern das heißt, er geht kurz hinter die Wand, falls du schießt, und dann kommt er wieder führen. Ja. Er läuft zickzack. Das heißt nicht, dass du easy Schuss musst reinlaufen. Ich spiele halt Oldschool. Das ist peinlich, mit dir in der Lobby zu sein. Du willst mit Mit mir deinem streamen. Stimmt auch wieder. Ja. Also, das muss man sich mal eine Wiederholung anschauen. Null überlegt. Ich habe schon wieder Doom-Zeug gehabt. Ich habe das Beste in der. Ich habe alles gehabt, was ich in meinem Leben je gewünscht habe. Und dann stirb ich. Das ist schlecht. Dann musst du das nächste Mal früher in die Zone kommen. Ich bin nicht in der Zone gestorben. Also musst du wieder nicht so anfangen. Die Zone war das kleinste Problem, das wir hatten. Die Zone hat einen Schaden pro Sekunde gemacht und du hast 100 Leben. Und wenn du das Medkit nimmst, bist du in knapp 10 Sekunden auf 100, genau 10 Sekunden auf 100 Leben. Mit Zone abgerechnet immer minus 1, bist du vielleicht in 12 Sekunden ungefähr bist du auf 100 Leben. Also komm mir nicht mit Zone. Zone, das war. Für mich ist die Zone der Angstgegner. Ich will alles nur in der Zone sterben. Weißt du, die Gegner im Grössenvergleich. Ein Gegner ist gross wie ein Haus. Als Problem. Der Sturm, Zone, war Staubkörnchen. Nein, das ist für mich das Haus. Ein Gegner kann dich mit einem Shotgun-Schuss, mit einer richtig, der OG-Pump, mehr als 200 Leben abziehen, als dem One-Pump. One-Shot. Ein Schuss und du bist tot. Knapp 1 Sekunde und du bist tot. Und der Sturm braucht 100 Sekunden für dich zu töten. Vergleich, Ja, aber der Sturm was ist braucht peinlicher, 100. wenn du von einem guten Spieler gekillt wirst oder wenn du vom Sturm gekillt wirst? Ja, vom Sturm, aber du Aber, stirbst ja nicht vom Sturm, wenn du Medkits hast. habe ich ja nicht gehabt. Ja, trotzdem. Du hättest einfach mich können nehmen. Du hast sicher noch 50 Sekunden lang im Sturm können überleben. Also wärst du nicht gestorben, was zum Anschauen. Dann hättest du einfach kurz zu meiner Leiche können gehen, Medkits nehmen, 30 Sekunden warten und dann das Medkit nehmen. Und alles war gut gewesen. Ja. Aber du hast immer so Angst vor der Zone. Das ist die kleinste Bedrohung. Ja, für mich ist die Zone Wenn ganz gefährlich. Ja, du kannst. Zone ist gefährlich und so, das kannst du mir sagen. Bei der letzten Zone. Denn wenn sich die Zone dann so klein ist, dass sie nicht mehr kleiner kann werden und sich nur noch bewegt. Dann kannst du mir damit kommen, aber du kannst mir nicht jetzt damit kommen. Wo die Zone 1 Schaden macht. Kannst du mir dann kommen, wenn die Zone 12 Schaden pro Sekunde macht. Wir müssen uns konzentrieren, da hat sicher irgendwas drin. Ja, Ich ist soll den klar. Baum anschiessen. Ja. Offensichtlich. Oh, das mega mithelfen. Ja. Das meinst du nicht gerade hergehen? Und die Spieler killen. Ich habe ihn noch nicht. Das ist einfach komplett weg. Schild komplett weg. Ey, welche Wand hier kann man abbauen? Ah, jetzt wird zu spät. Ich hab Gegner. Und zwar beide. Alleine. Ohne Schaden zu nehmen. Das ist sehr gut. Ah, Bot. Oder du, hast du auch. Der heisst sie. Der war noch ein Spieler, der weggerannt ist, will schnell verfolgen. Und nach Pistole, geil. Power. Da, das hier noch gut für die. Ja, egal. Ja. Das ist hier nicht Ah, das ist so. gut. Okay, Minis? Ey, Mini, wow. hier ist gut. Das nehmen wir weg. Da Ja, das ich habe alles. Alles bis auf mein Sturmgewehr ist legendär. Gut. Das Sturmgewehr ist Dann episch. kann ich etwas machen. Also hat da gerne noch solche, die schiessen. Hä? Hier wäre eine Waffe für dich. Schnell Nein, schießen. die ist ein Salvestumpf, sollte ich nicht. Ja, Striker ist aber schon fair. Aber, wollte ich nicht. Es ist doch eigentlich ganz gut für dich. Nein, ich wollte es nicht. Aber es ist schnell. Also Sturmfähig, also wir sollten mal das töten. Dann müssen wir mal noch schauen, ob da die anderen Gegner sind. Der eine Gegner ist noch abgehauen. Ich weiß nicht, wo der ist. Das ist mir aber gerade eigentlich egal. Solange wir. Also ich habe jetzt zum Beispiel kein Medkit dabei. Aber Zone wird uns nicht so schnell umbringen. Ich habe eins. Ja, hier liegt eins, aber. Ach, nee, nimm es mit. Aber ich kann sie mitnehmen, ja, ist eins. Also die Zone ist jetzt wieder da. Ja, Wir kurz sollten los. durchschauen. Oh, ich hab's Wasser knapp verfehlt. Egal. So macht so sehr schade. Ah, du kannst bauen, das ist noch gäbig. Hast du auch, das ist simpel bauen. Ich Kurzer Steg einfach bauen. Du musst ja nicht schnell bauen. Musst du sparen? Energix. Ha! Und der Zone. Oh. Wir machen kurz das Medkit hier her. Rechtsklick und dann Linksklick. Wo bist du? Rechtsklick. Ah, danke. Gleichzeitig. Wir machen doch gleichzeitig. Also komm, weiter in die nächste Zone, sonst sind wir wieder tot. Links von uns Geschoss. Ah, der auf der Straße unter. Sonne ist nicht so weit weg. Wenn wir die packen. Ja, ich habe Infrarot, so gesehen, so, ja. Ja, gehen wir doch mal dorthin. Schieß auf den, der gerade gewinnt. Können wir Anne? die pushen, oder? Ich habe den einen umgebracht. Der andere will ihn finishen, pushen. Anne? Okay. Jetzt müssen wir nur noch da hin. Der eine geht die eine und der andere geht in die andere Richtung. Ich sehe keine zweite Lebensform mit dem Infrarot bis jetzt. Wir wissen Also von der den hier ist tot. Teammates. Da. Ganz. Der andere ist auch tot. Ich werde Wo sind überschossen. deren Teammates? Ich werde überschossen, ich. Ja, dann schießt du. Aber ja, keine Ahnung, von wo. Ich glaube, jetzt das Auto Darum bei Zone. Weißt du, darum schaut man ja auf die Schüsse, von wo sie kommen. Also komm, ab. Kannst du selber fahren? Ja. Also mit dem eigenen Auto. So. Ah, ich werde irgendwie von rechts hin werde ich überschossen. Ja, ich seh's. Schieß doch kurz. Ich gehe jetzt in die erste Zone, weil ich will nicht in die Zone sterben, weil das ist schon recht. Mehrmals. Gut. Ja, wegen dem Nachladen jetzt drei Schatten bekommen und so, oder? Kommst du jetzt auch ins Zöhnchen? Der Typ hat sich dort hinten irgendwo hergebaut, der läuft jetzt mit. Wer, Wir können ja Ich werde innerhalb einfach der am Zonenrand. warten, bis er aus der Zone rauskommt und dann kaputt machen. Ja, aber ich glaube, er ist vor mir. Er hat noch Teammate. Ja, Ein bisschen Hilfe wäre schon gäbig. ja, haben wir gerade ein bisschen verfahren. Was bist du da nicht mehr fahren? Du hast einen Führerschein! Nein, ich habe nicht ins Auto gehen wegen der Zone. Sie war zu groß. Willst du jetzt fighten in die Zone? Ja, gerade ich glaube fahren. In die Zone? Du hast so Angst vor der Zone, aber jetzt gehst du in die Zone, um ja, einen ja, Kill ein zu machen. Auto. Jetzt plötzlich. Also einer, Also ich, ich habe zwei eliminiert. Ich komme jetzt Beide? mal. Ja, natürlich. Also mit Sprinten bist du schneller als die Zone, ne? Oh, sogar mit dem normalen Also mit dem Laufen. Auto? Nein, das Auto ist doch super. Nein, ich meine, mit dem normalen Laufen bist du sogar schneller als die Zone. Ah, nein, Du hast so. Führerschein. Ja, Ja, ich glaub- Ja, aber du und Führerschein. Ja, mal. Also, Dann wird dir doch nicht noch, wenn du so etwas machst. Ja, vielleicht. Ich bin jetzt einfach in die Zone, das ist schon mal nicht schlecht. Ich habe zwei gekillt, das ist schon mal nicht schlecht. 29 Glück noch. Jetzt sollte ich ja nur noch 65 leben. Ich steige jetzt da mal aus und schlürfe das Medipäckchen. Ja, hast du noch eins? Nein. Nein, das ist das letzte. Ja, schon. Es fliegt ja die Luft. Ein Gegner? Das ist doch gemein, was ist das für ein Dicker, der in die Luft fliegt? Also, komm, du kannst fahren, wir gehen weiter. Ja, ich will eigentlich nicht, dass er es sieht. Ist noch dort einer? Der war hinten bei dem Hügel. Wir können ja laufen. Wir sind ja haben keinen Zeitdruck. Ja, wir sind ja schon in der richtigen Zone. Hat es eigentlich da in dieser Season gar keine Scharfschützengewehr? Nein. Ich habe noch nie ein Scharfschützengewehr gesehen. Nein, braucht man auch nicht, wenn man Infrarotgewehr hat. Was tut da hinten komisch da? Da auf dieser Insel? Also, ah, dort Auto. Ja, ich sehe es. Das ist hinten. Dort. Ich gehe da mal auf die Insel rüber. Oh, dort sehe ich ihn. Ich habe ein Infrarotgewehr gefunden. Dort hinten. Macht das eigentlich Schaden da, das Ding? Ah, das ist einfach so eine warme Quelle. He? Ich baue das Zeug mal ab da. Du kannst auf den anderen Kanal. Und voll. Die Medkits hier mit, überall. Okay. Kein Auto. Da kommt das Auto, da kommt das Auto. Tun wir das anschießen? Es hat uns ja gesehen, also ja. Es geht. Da hat das Medi-Päckchen. Hey, nimm, ich hab gesagt, nimm doch mit. Ah. Gut, also, weiter geht's. Das ist so cool, mit dem Auto wäre einfach rumzuschauen. Einfach so geil. Ufa. Wir kommen dann mal zu der fliegenden Insel. Hast du jetzt wirklich die Truhe übersehen? Mach die Sound an, dann hörst du die Truhe auch. Die war eine Truhe. Ah, das ist eine Truhe. Der Tier. Du hast sie nicht gehört, weil du keinen Sound hast, ne? Ja, vielleicht ein bisschen leise, ja. Du hörst keinen Shit, du hörst keinen Sound, gar nicht. Du weißt erst, wenn der Gegner bei dir ist, wenn er dich anschießt. Korrekt. Das ist nicht effizient! Und da? Ich. Und Sicht. Sieht nicht so aus, als wäre einer oben. Ist das noch beliebt? Da links oben auf dem Hügel ist einer. Können wir den pushen? Ja, Ah, ich das ist auch laufe nur jetzt noch. Das ist auch nur das blaue Ding, das da hier. Rift, ja. Der Rift. Hast du drauf geschaut, wo das weiße Zeichen kommt? Dass du etwas hörst? Nee. Kommst du jetzt auf die Insel? Ja. Ich hab noch lustig, da die Insel, oder? Ja, Kann man ich da bin das gerade Ding fast reinnehmen, aufs da? Jump Pad gegangen einfach. Ich höre Schüsse, aber ich sehe noch nicht. Ah! Nein! Boah, hier oben wird ein Float, weißt du? Das ist alles. War Machine Arsenal! Nehm ich an, schaut mal nach, Pistole. Wo ist ganz laut? Ah, da oben. Ist da noch irgendetwas, was dich interessiert? Ja, aber gut, dann ist gut. Ja, aber ich könnte noch Zeugs für dich. So. Was haben wir denn hier oben noch so? Schrotflinte. Ich glaube, die schlechte. Eine Doppelpistole. Hier, Doppelpistole für dich. Es Captain America Schild. Und es Serversturmgewehr. Hab ich nicht gern. Ja, aber zwei Sachen, die dich könnten interessieren. Captain America Schild wäre schon gäbig für dich vielleicht mal. Aber auf jeden Fall die Doppelpistole. Doppelpistole, ja, die ist ja besser als meine, oder? Ja, Captain America Schild haben wir auch. Mal schauen, von wo sind die Gegner? Ah, das hast du ja gemeint. Also wir haben noch 11. Ja, die Richtung. Wenn wir jetzt auf das Jump Pad kumpelt, dann kommt dann der Gleiter, oder? Ja. Oh, dort ist es. Oh, dort ist es geballert, dort unten. Dort, wenn du willst kämpfen, kannst du mal vielleicht abschießen. Metallklumpen auf jeden Fall dort. Boot. Ah ja, gesehen Ganz dort 50 einen. gekommen. Ja, nicht markiert. Ich glaube, der liegt den am Boden. Ah ja, der andere schießt auf den Boden irgendwie. Das ist der, wo der her schießt. Ja, aber die Distanz ist viel zu groß. Ich weiß, womit ich vielleicht treffe. Treffe ich mit der Rakete. Nein, die geht gar nicht her. Die explodieren. Ja, wirklich. Dann halt so. Da muss ich eine bessere Range. Ein bisschen zielen. Ja, ist zu weit fort. Wie hat er das? Was ist das für eine Teleportation-Dings? Aber wir sollten in die Zone. Wenn wir da mit dem Jump Pad die Zone übersegeln. Ah, das ist schon nicht weit. Also da kommt. Wir wissen nicht. Ja, hier unter uns. Da. Ah, ja, das Jump Pad verpasst. Ey, nee. Mal, Das ist doch nicht die Ernst. Doch, denke schon. Ich hab Gegner angeschossen. Ja, ich schnack jetzt da mal. Ich bin tot, hä? Ey, du hast es. Ja, ich hab das Jump Pad verpasst. Och, Kann nee. passieren. Das ist doch. Ich wäre sonst, ja, du dürftest mich aufstellen. Das Jump Pad ist groß. Ja, ich hab's Ich weiß nicht, wie du trotzdem das nicht drauf hast. Es ist ganz einfach gegangen. Du kannst schnell im Stream schauen, wie einfach das war. Nein, kann ich nicht. Das hat ja nur 5 Sekunden, die haben ja nicht 30 Sekunden Delay. Aber kannst du mir kurz erzählen, wie das passiert ist? Bist du drüber gekommen, zu weit? Ja. Au, falsch, Alter. Hast du noch Medkits? Ja. Oh. Ich bin markiert. Ja, Ich werde wegen dem Ding. beschossen. Der ist aus der Luft, aus der Luft. Ah, Mist, von hinten. Ganz da. Ja, ich bin einmal weg. Ja, hör doch auf mich anschießen. Oh, wow. Was? Wie ist das schon hinter mir gewesen? Der ist aber schnell. Viert. Mann, jetzt habe ich doch meine Aufgabe nicht gemacht. Was war das für eine Aufgabe? Ja, ich hätte unter den letzten 12 Spielern müssen Kill machen. Ah, Zwei Eliminierungen unter den letzten 30 ist es eine Aufgabe. Okay. Ja, dann probieren wir es. Ah, es ist übrigens 4:30. Das ist die letzte Runde. Die letzte? Ja, die letzte. Schon? Ja, wir sind schon 2 Stunden dran. Ja, ist nichts. Ja, für mich schon. 2 Stunden ist für mich ewig. Aber kommt doch darauf an, was das für eine Runde ist. Wenn wir ich sterben, dann machen wir ihn. Wenn wir aber ich unter die letzten 25 kommen, dann ist fertig. Und wenn wir unter die letzten 26 kommen? Dann schauen wir, was für Zeit es ist. Ich muss am 5 Uhr muss ich los. Aha. Ich habe noch einen Termin. Private Verpflichtungen. Hi. Der war der Doom Castle, ne? Ja. Doom's Castle ist der geilste Ort. Ich liebe die Dr. Dummhand. Das sind die Grünen da. Ja, das ist ziemlich gut. Ah, wir sind ja schon wieder im Übersichtsbildschirm. Ist das eigentlich hier nie 3 Uhr zum Auftun da? Also, wo ist das Ding? Das. Ah, da hinten, da müssen wir gumpen. Hä? Hoffe, die kriegt, los geht's. Da kann man andere auch. Ganz offensichtlich. Das ist nicht ein bisschen tief. Über das Bergli. Okay, ich bin equipped. Was hast du? Ich bin jetzt schon equipped. Und was ist das? Oh, ich habe mich Loot. Ah, Gut genug Loot. Dann Nee. kann ich gegen Dr. Doom fighten. Schon. Wir sollen den Gegner anfighten mit dem. Pickaxe. Ja, aber ist nicht gegangen. Ich glaube, das ist einer Ja, mit Mr. Beast. Der Mr. Beast hat mich mögen. Natürlich mal der die. Mr. Ja, Beast. ist kein Chuck Norris, aber. Tja. Ey, Maschinenpistole. Yeah. So, doch jetzt gefinisht. Natürlich. Also da ist mir gar hochgebösteln. Aber ich glaube, sie sind Doom am Angreifen. Und aber guck mal. Ich hab gesagt, das war schlau, ne? Guck mal, bauen. Ja, dann hast du keinen Fallschaden, oder? Genau. Oh, jetzt denke ich, die haben mich voll eingebaut, aber eigentlich ist da noch ein Gang offen. Was weißt du, so Eisenzeugs? Ja, damit sie nicht einfach aufschießen. Außerdem bin ich immer voll damit, also benutze es eigentlich fast nie, also kann man mal rausholen. Das ist schon nie. Mit Infrarot, geil. Da. Also ab zu Dr. Doom. Ja, einfach noch kein Schild und kein. Aber ja, macht schon Sinn, oder? Willst du vielleicht? Oh, ich bin direkt neben Dr. Doom. Schön. Aber die von mir noch da. Schon schön. Ich hab Dr. Doom nicht da. So, lass doch mich in Ruhe. Könnten wir jetzt wegrasieren. Wo schon warten, bis ich komme. Muss man nicht heilen und so. Ist sein eigener Band da? Ah, sind die Bots. Ich frage mich, was da durchgeht. Ich denke, da irgendwie Durchgang. Zum Glück kann man Da überall durchhacken. Jetzt bin ich nachgefallen. Oh, die Zone kommt. Interessant. Zone. Hast du? Ah, doch. Also ich überlebe die Zone, ich habe Medkit. Wo steht die Mondachpistole? Nein, ist gut, komm, ab. Ja, warte, komm her, komm her, komm her! Oh, das will ich natürlich. Ja, okay, wir gehen. Machen alles Wichtige. Gas geben. Ist nicht so weit, aber die Zone, schau mal, wie langsam die ist. Ich kann die Ja, nicht. aber schau mal, ich bin fast gestorben, schau mal. Medkit, Medkit, Medkit. Hab ich? Ja. Was für fast gestorben. Ja, ich bin fast gestorben. Dir geht's perfekt. Ja, jetzt schon wieder. Aber ich hatte Angst gehabt um mein zartes Du Leben. verlierst es so wenig Leben oben. Nein, es hat ja verliert viel Leben. So, ich nehme das Auto. Willst du mitfahren? Wir werden beschossen. Da oben links. Wenn wir die pushen, oder wie? Ich hab ein Merker-Schild, ja. Ja, wir können pushen, ja. Ich steig aus. Komm mit Dr. Doom durch. Wir sind ins andere Auto rein. Schießen wir an. Bei mir, bei mir, bei mir. Probieren sie zu ramseln. Zwei Metallwände. Die decke ich erstmal. Oh, da! Ich muss mich einbauen. Oh, ja. Nein, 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 nein. Ich will nicht, ich will nicht, ich will nicht. Ja, kein Platz! Ja, kein Platz! Warte, ich steige wieder rein. Ich muss mich kurz heilen. Oh nein, sie sind das Auto gewechselt. Gang, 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 gang! Weg! Fahren. Fahr weg! Fort, Fahr ein fort. bisschen weg! Jetzt Okay. Auto ist gerade fast kaputt. Okay, Abstand wird lang. Jetzt sind mehrere Gegner noch. Dann tun wir mal Weiter flüchten. rechts. Ja. Dass ich ein neues Auto habe. Ja, ich kann die auch noch mitteilen. Das Auto leuchtet blau. Aber das Auto heilst du. Nein, Ah, neues Auto. Okay. Ich bin wieder geheilt, also ich könnte Gegner. Jetzt kann ich wieder fighten. Ja, wir können wieder zurück. Also, ja. Ja, wir haben keine Heilung. Falls wir nochmal müssen abhauen. Aha. Dann machen wir etwas anderes. Ja, gehen wir doch mal. Dort sind zwei Kreise. Dort, Ja, weiter rechts einfach. Wir gehen dort her und holen uns die anderen Superkräfte. Nehmen wir mal an, dort unter der Brücke ist einer. Steigen wir mal aus. Könntest du aussteigen? Du machst Wosch? ja, im Auto bin ich auch relativ sicher. Da, hier bei mir ist einer. C, sogar mit Auto. Ja, du bist alleine nicht. Amerika-Schild. Nein, ich komme wieder zurück. Fast rückwärts geht. Ja. Okay. Anstatt einfach eine Kurve zu machen. Hast du gesehen, es sind zwei Bananen. Ja, die kämpfen gegeneinander. Ja, ich Sind die gehe dort oben? Ich gehe sie fahren. Ja, mach doch das. Ich komme von oben. Wenn ich grad nur wüsste, ob der. Oh nein, wenn er mit dem Schild tut, kann ich nicht mehr fahren. Da ist einer mit dem Auto. Was ist das für ein Auto? Wieso habe ich keine Platz? Oh, da muss ich mir überlegen. Bang! Ich habe ihn. Du hast Ja! Ich höre gar keine Schritte, kann ich was abholen? Ja, dann muss man sich was sterben. So, Guck mal, dem sind Mats. Also einen haben wir. Da Captain Das ist- America kommt. Interessantes Auto. Das ist da mit dem Ding. Schild. Ah, nein. So gut. Hat mich aber auch ein bisschen angeschossen. Oh, kurz stehen. Also ich bin noch Wieder angeschossen, wieder angeschossen. Ja, da hinten. Unter der Brücke. Das tust du mit Scheiße, ich habe dem. nur so Scheissgewehr. Sehe ich Das tust du mit dem. Kannst du markieren? grad. Ja, dort. Ah, okay. Infrarotgewehr. Wir sind dort unten dran. Alle. Tot, geil. Jetzt hat Okay, der hey, ich Ding kann ganz da, gerne. der Medica. Der war alleine, glaub. Ja, Das der ist ist doch grad tot, oder? Ja. Ist Captain America Schild, wenn du willst. Ja, nehmen wir. Ich bräuchte hier Schild. Ich kann mal schauen, was das so hat. Hier unten haben sie ja auch Leute gekillt. Ja, das ist Ah, gut. hier unten liegt ja noch das eine Amulett. Ah ne, das war der Glaub. Was hat? Ja, er hat's gehabt. Also hast du Schild und Zeugs und so? Sehr gut. Ah, Medipäckli. Brauchen wir ein Medipäckli? Bräuchte ja Biggie. Soll ich das Medipäckli mitnehmen? Ja, Nein. nimm mit. Mit was? Ja, ich habe lieber Waffen. Ja, ich habe auch nicht heilig dabei. Ich habe grad nur. Warte mal, grad das weg. So. Das daher so sortiert. Dann nehme ich Minis mit. Ja, dann hier hat das so eine Superkraft hier. Amulett hätte er können. Ich nehme da ein Medipäckli mit mal zu. Zick. Ist gut. Top. Mikro, Zwilling. Was? Das Juno, geil. Gut. Na, da hier hat er eine bessere Streik. Mysterious. Ah, das ist gut. Hinten nochmal Loot. Bei mir ist es alles mythisch. Bis auf Doppelpistole. Ist legendär. Biggie geil. Ah, das ist schon ein neues Schild, das ist gut. Und Biggie. Ich nehme Biggies mit. Sehr gut. So. Durchsuchen wir das Haus doch mal. Also, wir sollten dann mal in die Zone. Hä? Ah, Haus ist durchsucht. Ja, das ich gehe da war mal so ein bisschen in die Zone. etwas. Ich habe kein Benzin mehr, sieht man im Spiel. Ich hab das Haus niedergeschossen. 14 Leute noch. Kann ich endlich. Was, bin ich voll? Perfekt. Aber wir müssen zur Insel rüber. Die gehen beanspruchen. Ah, dort hinten? Ja, wieso nicht? Also gehen wir mit dem Auto so weit wie geht. Ja. Sagen wir noch Tankstelle. Ja. Obwohl, jetzt können wir Tankstelle. Kannst du einsteigen oder nicht? Ja, fahr. Ey, Führerschein bitte. Spieler, Gegner, Spieler. Gegner, Gegner. Bam. Ja, alles gut, ja. Von oben, von oben schießt auch noch einer. Dort, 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 dort. Alle. Hanna. War ja einfach. Hier ist da Splashies, damit kannst du dich wieder voll machen. Achtung, Oh, da das Auto. kommt. Ich bin unsichtbar. Ich gehe unsichtbar daher. Da, Schlück, Schlück, Schlück. Aber wieso ist das so gut? Unsichtbar. Ich schnacke ein bisschen um ein bisschen. Ah, jetzt ging noch in die Luft. Hasse. Gut. Das war ja interessant. Ich kann jetzt unsichtbar heilen. OP! Ja, Hauptsache du heilst mich. Ja, alle drei Amulette. Ich habe so ziemlich alle besonderen Waffen. Ich muss Schild haben. Ja, hier liegt sicher irgendwo Schild rum. Ich überlege, das Jetpack mitzunehmen, aber was soll ich wegtun? Ich habe nichts zum Wegtun. Doppelpistole. Ich habe schon Doppelpistole. So. Dahinter liegt ja noch der Loot von dem einen Typ, den wir vorher rumgebracht haben. Es sind übrigens nur noch 5 Gegner. Und ich bin Loot maximal. Also, Ich bin Schild Bessere nicht Route. maximal, ich sollte noch Schild haben. Ah, du brauchst schon Biggie. Ja. Ich habe drei Medkits jetzt dabei. Also, Schild, kein Problem mehr. Also, ich habe jetzt alles, was ich könnte haben. Loot maximal, bessere Loot kann man nicht mehr haben. Ich habe alles, ich habe keine mehr, was ich brauche nicht mehr. Ja, also das ist Oder hinten habe ich Schüsse gehört. Schau mal, aber ich sehe es hinten gar nicht. Schon außerhalb von der Zone, also die sind anscheinend in dieser Stadt dort hinten. Ja, es sind ja noch maximal 4, oder? Ja, es sind 4 Gegner, ja. Zwei Teams. Achtung, Auto Oh ja, links ein Auto kommt her. Und der Gegner läuft mit dem Auto mit. 2. Die schießen auf mich. Ah ne, auf dich. Ja, die schießen auf mich, dich, aber treffen mich. Hättest du vielleicht nicht so auffällig in meinen Busch hinlaufen. Nein, das ist gerade nicht gegangen. Aber Wieso das da oben vielleicht kommt- Achso, ja. Ich würde sagen, es 2 sind. Oh, die kommen den Hügel rauf. Ja, wir müssen mal in die Zone, sonst sterben Du siehst sie ja markiert. Nein, die Zone macht noch nicht so krassen Schaden. Das ist nicht. Die Gegner sind gerade ein größeres Problem. Einer. Oh, er liegt perfekt. Der andere ist schon noch da unten. Du siehst ihn jetzt nicht mehr, aber Ja, hier. pushen wir ihn. Haben wir ihn reingedrückt. Da kommt dann noch der Tesla. Und ein bisschen Hütchen Frank gebaut. probiert abzuhauen. Alle. So, doch aber. Ich muss heute alle Waffen nachladen und dann in die Zone. Die Zone macht 2 Schaden. Achtung. Ey, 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 oh! Was war das? Was war das? Schnell, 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 heilen, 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 heilen. Über mir! Ah! Oh. Hat der. Das war's. Ach Mann! Wieso? Ich rutsche nach links, aber er dreht sich um und rutscht rechts den Berg runter. Okay. Anstatt dass er einfach geradeaus wird gehen. Du bist. So bin ich gestorben. Weil du in Zone bist. Ah, das ist so, ich nie habe wollen, in der Zone sterben. Ja. Mann! Ja! Ich rede auch. Ah ja, das ist aber schlecht angegangen. Okay, aber es war trotzdem eine gute Runde gewesen. Also zurück zur Schlobby, hä? Mist, jetzt bin ich in der Zone gestorben, so peinlich. Ah, Ich bin einfach geradeaus jetzt gelegt, Verbindungslag. Und ich habe mich eben nach rechts gedreht gehabt. Dann hat es mich zurück teleportiert und ich bin rechts den Berg aber gerutscht. Bin in die Gegner hineingerutscht, hab gebaut, war Zone, hab keine Zeit mehr gehabt, direkt das Medkit genommen und dann kommt einer vor und schießt mich weg. Was soll ich machen? Ich bin am Medkit nehmen, wenn ich aufhöre, bin ich direkt tot. Ja. Okay, wir den Stream beenden. Hä? Merci vielmals fürs Spielen. Bis später das Mal. Tschüss.